. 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 Ganz ehrlich, das kannst du gleich vergessen, die nehm ich sowieso nicht. Mann, die ganze Scheiße ist ja aber nix für mich. Du musst die Toilette putzen, du musst dich um den Kleinen kümmern und ich müsste arbeiten. Ja, ich muss die Toilette putzen. Ich müsste das Geld verdienen und nicht du. Ja, aber wenn du's nicht machst, du kriegst es auch nicht auf die Reihe, weil du zu dumm bist. Digga, du ziehst die Scheiße förmlich an, Alter, ziehst dich immer mit rein, da hab ich keinen Bock drauf. Wo ist denn der Kleine? Ja, stell dich hin und mach. Was du das heute gemacht hast! Ja, Mann, das Bede! Pass mal auf, ich bin da draußen, ja? Ich hole die Wolle!